Und nicht Aufgaben machen. Hast du gehört, wir gehen zum Meer in die Ferien? Das ist mega cool. Das glaubst du ja selber nicht. Gerade vor einer Woche hat der Vati gesagt, wir gehen in die Berge. Ich weiss eben mehr als du. Ich glaube dir kein Wort. Und jetzt lass mich in Ruhe, ich muss rechnen. So, gang halt, du Besserwisser, du Streber. Ich sage dir nie mehr etwas. Von wem weisst du es denn? Sage nichts mehr. Hey Schwester, tu doch nicht so. Hast nicht böse gemeint, kannst nur nicht glauben. Also sag, was weisst du? Die Grossmutti hat angerufen und da habe ich an der Tür gehört. Und was hast du gehört? Alles. Die Mutti ist laut geworden. Es war ganz durcheinander. Und jetzt hat die Grossmutti gesagt, es schenke ihm zum Geburtstag Familienferien am Meer. Cool! Aber was sagt echt der Vati dazu? Oh, an das habe ich noch gar nicht gedacht. Achtung, die Mutti kommt! Hey Kinder, habt ihr die Aufgaben schon gemacht? Bin noch dran. Ja, ich bin fertig. Also, dann kannst du mir gleich helfen, die Duvet-Anzüge zusammenlegen. Wenn es unbedingt muss sein. Aber nachher wollte ich noch ein bisschen raus Velo fahren. Ja, für das hast du schon noch Zeit. Sieh da.